Hallo liebe Freunde, Jura aus Irkutsk grüßt euch ganz herzlich. In diesem Video möchte ich euch noch einmal die Stadt Sljudzjanka zeigen, die im Süden des Baikalsees liegt, direkt an der transsibirischen Eisenbahn. Alle Züge, die von Westen nach Osten und zurückfahren, passieren diese Stadt. Alle Personenzüge halten hier, was bedeutet, dass es keine Schwierigkeiten gibt, von hier wegzukommen. In fast allen meinen Videos über Sljudzjanka empfehle ich diesen Ort als aktuell eine der besten Möglichkeiten, um direkt am Ufer des Baikalsees zu leben. Die Stadt verfügt über alles Notwendige zum Leben. Schulen, ein Krankenhaus, einen Kindergarten und natürlich Geschäfte. Außerdem hat Sljudzjanka eine sehr gute Verkehrsanbindung. Mit dem Auto braucht man von Irkutsk aus nur 2 Stunden. Auch mit dem Zug dauert die Fahrt etwa 2 Stunden. Und wenn man mit dem Nahverkehrzug fährt, sollte man mit 3 Stunden rechnen. Ich empfehle euch daher, wenn ihr das nächste Mal Zeit habt, nach Irkutsk zu kommen, besucht unbedingt Sljudzjanka. Besonders schön ist es hier im Sommer, wenn es draußen heiß ist, aber eine angenehme frische Brise vom Baikalsee weht. Nicht weit von der Stadt entfernt liegt außerdem die Stadt Baikalsk, nur etwa eine Autostunde entfernt. Dort befindet sich ein Winter-Skigebiet, das viele Besucher anzieht, die gerne Ski fahren. Kürzlich habe ich erfahren, dass im nahegelegenen Dorf Kultuk, nur 15 Autominuten von Sljudzjanka entfernt, ein moderner Hafen für Kreuzfahrtschiffe gebaut werden soll. Das bedeutet, dass sich der Süden des Baikalsees weiter als touristische Region entwickeln wird. Es werden große Investitionen fließen, wovon nicht nur Kultuk, sondern auch Sljudzjanka profitieren kann. Im weiteren Verlauf dieses Videos erzähle ich euch ein paar Nachrichten und Ereignisse aus Russland, die ich interessant finde und die in der vergangenen Woche passiert sind. Also bleibt bitte dran, los geht's! Staatskonzerne verlassen Moskau. Russland setzt auf die Regionen und diesmal ernsthaft. Die Regierung plant, zahlreiche Staatsunternehmen und Konzerne mit staatlicher Beteiligung aus Moskau in andere Teile des Landes zu verlegen. Ziel: neue Arbeitsplätze schaffen, jungen Menschen Perspektiven vor Ort bieten und das Land gleichmäßiger entwickeln. Denis Kravtschenko, erster stellvertretender Vorsitzender des Duma-Ausschusses für Wirtschaftspolitik, erklärt: Leider sehen wir in vielen Regionen weiterhin ungünstige demografische Entwicklungen. Junge Menschen, vor allem zwischen 25 und 34 Jahren, ziehen in großer Zahl nach Moskau, St. Petersburg oder in die Moskauer Umgebung, vor allem wegen der Arbeit. Deshalb wurde beim Wirtschaftsforum in St. Petersburg 2024 ein klarer Auftrag gegeben. Staatliche Unternehmen sollen Schritt für Schritt ihre Zentralen in die Regionen Russlands verlegen, inklusive ihrer Tochterfirmen. Ein Arbeitsplatz, eine echte Karrierechance nach dem Uni-Abschluss im Heimatort, das ist genau das, was junge Menschen heute brauchen, so Kravtschenko weiter. Das ist der Schlüssel, um das Denken zu ändern. Weg von der Vorstellung, Karriere geht nur in der Hauptstadt. Natürlich, so räumt er ein, sei ein solcher Umzug mit Kosten verbunden, aber er sei sinnvoll und sozial gerecht, denn so erhalten Menschen in den Regionen die Möglichkeit, Führungspositionen zu übernehmen, ohne ihre Heimat und Familien verlassen zu müssen. Aktuell steht bereits eine Liste mit rund 170 Unternehmen fest, die Moskau verlassen sollen. Koordiniert wird das Ganze vom Wirtschaftsministerium. Heftiges Erdbeben erschüttert Kamtschatka. Die Nacht zum 30. Juli wird die Halbinsel Kamtschatka so schnell nicht vergessen. Statt vom Wecker wurden viele Bewohner durch das Beben geweckt, durch klirrendes Geschirr, vibrierende Wände und das Geräusch fallender Dekoration. Lilia Kowalenko aus Petropawlowsk-Kamtschatski berichtet, dass sogar ihr Hund sich vor Angst unter das Bett verkroch. Unser Haus hat richtig gewackelt, als ob es auf einem stürmischen Meer schwimmt, erzählt sie. Teller flogen von den Wänden, Regale bebten,
Gläser zerbrachen, viele Menschen rannten nach draußen, im Schlafanzug, barfuß, wie sie gerade waren. Freunde von Lilia berichteten Ähnliches. In ihren Mehrfamilienhäusern fielen Töpfe, Bücher, sogar Putz rieselte von den Wänden. Als bekannt wurde, dass in einem Kindergarten sogar eine Wand eingestürzt war, packte viele die Panik. Eltern holten ihre Kinder ab. Manche flohen aufs Land, andere verbrachten die Nacht bei Bekannten in sichereren Häusern. Und das war erst der Anfang. Auf den Kurilen trafen 4 Tsunamiwellen ein. Auch in Japan, Hawaii, Chile, Peru, Ecuador, Mexiko und China wurde Tsunami-Alarm ausgelöst. Die Natur zeigte eindrucksvoll, wie dünn der Boden unter unseren Füßen manchmal sein kann. Russland diskutiert über Bildung für Migrantenkinder. Der Vorsitzende der LDPR-Partei und Duma-Abgeordnete Leonid Slutsky hat sich für ein Ende des kostenlosen Schulunterrichts für Kinder von Migranten ausgesprochen. Zumindest in den höheren Klassen. Seine Stellungnahme veröffentlichte er in seinem Telegram-Kanal. Slutsky erklärt, die Schulen in Russland seien überfüllt, vor allem in den Klassen 10 und 11. Es fehle an neuen Schulgebäuden und qualifiziertem Lehrpersonal und, so seine Worte, tausende Migrantenkinder überfluten unsere Bildungseinrichtungen. Laut Slutsky führt die hohe Belastung der Lehrer zu einem Rückgang der Unterrichtsqualität. Zudem habe ein Großteil der Migrantenkinder schwache schulische Leistungen, was das Lerntempo insgesamt verlangsame. Die LDPR wolle daher einen Gesetzentwurf einbringen, der das kostenlose Schulangebot für Migrantenkinder in den letzten beiden Schuljahren abschafft. Laut Angaben des Innenministeriums leben derzeit rund 785.000 minderjährige Ausländer in Russland. Tauben füttern. In Russland kann das jetzt teuer werden. Wer in Russland Tauben vor dem Wohnhaus füttert, riskiert ab sofort ein Bußgeld und das nicht zu knapp. Daran erinnerte Sergei Kolonow, stellvertretender Vorsitzender des Duma-Ausschusses für Wohnungswesen und kommunale Dienste. Der Hintergrund: Wenn durch das Füttern die sanitäre und epidemiologische Situation gefährdet wird, können Strafen verhängt werden. Für Privatpersonen beträgt das Bußgeld bis zu 3.000 Rubel, für Beamte bis zu 30.000 Rubel und für Unternehmen sogar bis zu 250.000 Rubel. Kolonow wies außerdem darauf hin, dass dieselben Sanktionen auch für Mieter gelten, die Müll im Treppenhaus lagern oder einfach aus dem Fenster werfen. Sankt Petersburg sagt ausländischen Taxifahrern Stopp. In Sankt Petersburg gilt bald ein neues Gesetz. Ausländische Fahrer dürfen nicht mehr im Taxigewerbe arbeiten. Das gab die Pressestelle der Stadtverwaltung bekannt. Die Entscheidung stammt direkt vom Gouverneur Alexander Beglov. Der Erlass tritt in 10 Tagen in Kraft. Danach haben Transportunternehmen 3 Monate Zeit, ihre Verträge mit ausländischen Fahrern zu kündigen und stattdessen russische Staatsbürger einzustellen. Das Verbot gilt bis Ende 2025, vorerst als Test. Die Behörden wollen beobachten, wie sich die Maßnahme auf den Arbeitsmarkt und die städtische Infrastruktur auswirkt. Danach soll entschieden werden, ob die Regelung 2026 verlängert wird. Hintergrund: Die Regierung will mehr Einheimische in den Arbeitsmarkt integrieren und Petersburg ist nicht allein. Bereits 51 russische Regionen haben im Jahr 2025 ähnliche Einschränkungen eingeführt. Verboten wurden Tätigkeiten für Migranten etwa im Baugewerbe, im Gesundheitswesen und sogar im Bildungsbereich. Russland verschärft seine Migrationspolitik und dieser Schritt könnte nur der Anfang sein. Also liebe Freunde, danke, dass ihr euch die Zeit genommen habt, dieses Video bis zum Ende anzuschauen. Ich hoffe, es hat euch gut gefallen. Ich lade euch herzlich ein, beim nächsten Mal Irkutsk und den Baikalsee zu besuchen. Und wenn ihr überlegt, nach Russland auszuwandern, dann könnt ihr die Baikal-Region als Wohnort in Betracht ziehen. Ich wünsche euch alles Gute und viel Erfolg bei der Arbeit. Wir sehen uns bald wieder. Bis dann.
Tschüss!